Sie sind hier, 12. Oktober 2018, 11.07 Uhr, von Sportinformationsdienst, Lesedauer, 2 Minuten vergrößern, verkleinern, Labino Habuzi galt als eines der größten Talente in Schweden, Urheberrecht, Imago Trauer um Labino Habuzi? Das frühere schwedische Top-Talent stirbt nach einem Herzstillstand mit nur 32 Jahren. Habuzi kommt wie Ibrahimović aus Malmö. Das frühere schwedische Top-Talent Labino Habuzi ist mit nur 32 Jahren verstorben. Sein Vater bestätigte der Zeitung Expressen, dass der langjährige Junioren-Nationalspieler daheim einen Herzstillstand erlitten hatte und im Krankenhaus schließlich sein Tod festgestellt wurde. Habuzi stammt wie Schwedens Superstar Zlatan Ibrahimović aus dem Nachwuchs von Malmö FF, für das er auch als Profi spielte. Habuzi stand zuletzt in Malaysia unter Vertrag und war seit rund zwei Jahren ohne Klub von Sportinformationsdienst. Untertitelung des ZDF für funk, 2017